유럽 전도 집회가 하나님의 은혜 가운데 잘 마쳤습니다. Das Europakonferenz hat gut stattgefunden unter Gottes Gnade. 그래서 이번 유럽 복음화를 위해서 우리가 축복의 여정을 가는 중에 지금의 RUTC가 하나님께 쓰임 받아 참 감사합니다. Und ich bin sehr dankbar, dass unser RUTC von Gott benutzt werden in der Reise für die Europa-Evangelisierung. 사실 우리가 여기에 건물을 살려고 할 때 절대 불가능한 속에 있었죠. Eigentlich war, als wir das Gebäude kaufen wollten, waren wir in der absoluten Unmöglichkeit. 근데 현실에 붙잡히지 않고 하나님의 언약으로 도전했는데 많은 사람들에게 은혜를 주는 중요한 현장이 되었습니다. Und wir waren aber nicht von der Wahrheit gefesselt, sondern waren mit dem Bündnis Gottes. Darum ist es ein Platz geworden, ein Feld geworden, wo wir viele Menschen das Evangelium weitergeben. 그래서 세상은 현실대로 되는 게 아니라 하나님의 언약대로 된다는 것을 확신하시길 주님의 이름으로 축복합니다. Darum möchte ich, dass ihr festhält, dass diese Welt nicht wie der Wahrheit abläuft, sondern wie Gott es will. 또 진행되는데 각 분야에서 다들 헌신해 주셔가지고 참석하셨던 분들이 다 은혜 가운데 잘 있다가 가셨습니다. Und während des Konferenzes haben viele Menschen Dienst geleistet und darum hatten wir es leicht. 그래서 우리가 유럽 복음화를 위해서 또 전도자들과 렘넌트들을 키우는 일에 최고로 쓰임 받는 우리 RUTC가 되길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch mit dem Namen des Herrn, dass unser RUTC ein Platz wird, der beste Platz wird, die Remnants aufzuziehen. 하나님은 살아계십니다. Gott ist lebendig. 살아계신 하나님께서는 지금도 하나님 나라의 일을 이루고 계십니다. Und der lebendige Gott erfüllt auch heute das Werk seines Reiches. 그런 가운데 하나님께서 부름을 받으신 분들이 함께 예배하고 있다는 것을 기억하시기 바랍니다. Und ihr müsst euch daran erinnern, dass Leute, die von Gott berufen worden sind, zusammen das Gottesdienst halten. 우리가 그냥 여기에 와 있는 게 아니라 하나님께서 일을 행하시는 중에 그 자리에 참여했다는 것을 항상 기억하셔야 돼요. Ihr müsst euch immer daran erinnern, dass wir nicht einfach so hier sind, sondern dass wir ein Teil dabei sind, dass Gott seine Arbeiten leistet. 우리는 죽은 하나님을 믿는 게 아니라 살아계신 하나님을 믿고 있기 때문에 그렇습니다. Wir glauben nicht an Gott, der tot ist, sondern an einen lebendigen Gott. 그래서 하나님께 부름받은 사람들은 몇 가지 특징이 있습니다. Darum gibt es einige Merkmale an Leuten, die an Gott glauben. 예수님을 그리스도라고 고백하죠. Sie bekennen, dass Jesus der Christus ist. 또 그 안에는 성령이 함께 하십니다. Und in ihnen ist das Heilige Geist mit. 그렇기 때문에 그 사람은 성령의 인도를 받아요. Und deshalb werden diese Personen von dem Heiligen Geist geführt. 사람의 말이 아닌 하나님의 말씀을 따라 인도받습니다. Sie werden nicht von den Worten Menschen, sondern von den Worten Gottes geführt. 그러면서 하나님이 원하시는 것을 하는 사람들이죠. Das sind Menschen, die Sachen tun, die Gott will. 그렇기 때문에 우리는 몇 가지 기억해야 합니다. Darum gibt es ein paar Sachen, an denen wir uns erinnern müssen. 세상 사람들은 성공하면 잘 됐다고 생각합니다. Die weltlichen Menschen finden es gut, wenn wir erfolgreich sind. 또 실패하면 망했다고 생각합니다. Und sie finden es schlecht, wenn wir verzweifeln. 이기면 승리했다라고 생각합니다. Wenn sie siegen, dann denken sie, sie sind erfolgreich. 지면 뭔가 끝났다라고 착각합니다. Und wenn sie verlieren, dann denken sie, es ist das Ende. 그건 세상의 기준이지 하나님의 기준이 아닙니다. Doch das ist nur in der Welt so und nicht bei Gott. 하나님의 사람은 다른 것을 향해 나가기 때문에 그렇습니다. Denn Menschen Gottes laufen an etwas anderes heran. 하나님이 준비하신 진짜 것이 있기 때문에 우리는 거기에 붙잡히지 않습니다. Es gibt etwas, das Gott uns vorbereitet hat. Darum werden wir nicht von der Welt gefangen. 그래서 하나님의 사람들은 하나님의 것으로 시작해야 됩니다. Darum müssen die Menschen Gottes mit Gottes Sachen anfangen. 그래서 하나님이 준비하신 것을 향해 나가는 것입니다. Erst dann können wir an das herangehen, was Gott uns vorbereitet hat. 그래서 하나님의 나라의 일을 이루어가는 것이 하나님의 사람들의 삶입니다.
Und das Leben von Menschen Gottes liegt auch deswegen darin, Gottes Arbeit mitzuleisten. 우리가 지금 사도행전을 확인하고 있습니다. Wir gucken uns gerade die Apostelgeschichte an. 사도 바울의 여정을 보십시오. Schaut euch die Reise von Paulus an. 분명히 하나님의 축복과 하나님의 은혜 속에 있었던 사람입니다. Er war eine Person, das in Gottes Segen und in Gottes Gnade drin war. 근데 가는 곳마다 바울을 괴롭히는 사람들이 있었고 오늘 성경 본문에는 심지어 때리기까지 했어요. Aber überall, wo er war, wurde er verfolgt und heute haben wir gesehen, dass er sogar geschlagen wurde. 그런 상황에서 여러분들은 어떤 마음이 들겠습니까? In solchen Situationen, welche Gedanken hättet ihr dabei? 우리는 조금 뭐가 안 돼도 실패했다라고 생각하는데 매를 맞고 오해를 받고 어려움을 당하는데 바울은 거기에 속지 않았습니다. Wir denken, wir haben versagt, auch wenn wir etwas Kleines nicht schaffen, aber er wurde geschlagen, er wurde verfolgt und er wurde falsche Sachen gesagt. 그래서 우리가 하나님의 자녀라는 확신 속에서 하나님의 것으로 시작하는 게 중요한 겁니다. Darum ist es wichtig, dass wir festhalten, dass wir Gottes Kinder sind und in Gottes Sachen starten. 안 그러면 자꾸 상황과 분위기에 속아요. Dann, wenn nicht, dann werden wir in den Situationen und in der Atmosphäre getäuscht. 우리가 사도행전을 통했지만 그 모든 어려움이라고 생각했는데 그게 다 축복의 통로가 되었지 않습니까? Wir haben gesehen, dass wir zuerst dachten, dass es Schwierigkeiten sind in der Apostelgeschichte, aber dass es Wege zum Segen war. 다음 주 설교 주제가 딱 나왔어요. Das wird auch, ich habe auch den Thema für den 문제를 축복으로 바꾼 바울입니다. Nächste Woche wird es sein Paulus, der Probleme zum Segen gemacht hat. 여러분들은 하나님이 함께 하시기 때문에 문제를 축복으로 바꿀 수 있는 하나님의 자녀라는 것을 기억하시기 바랍니다. Ihr müsst daran erinnern, weil ihr Kinder Gottes seid, habt ihr die Kraft, Probleme zu Segen zu wechseln. 여러분은 문제를 만드는 사람이 아니고 문제에 붙잡히는 사람이 아니고 그 문제를 축복으로 바꿀 수 있는 하나님의 사람임을 확신하시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch mit dem Namen des Herrn, dass ihr keine Person seid, die Probleme herstellt oder von Problemen gefesselt sind, sondern Kinder Gottes seid, das Probleme zum Segen macht. 언약의 사람은 어떤 것도 문제가 되지 않습니다. Die Menschen der Gnade haben keine Probleme, 하나님이 함께 하시기 때문에 그래요. weil Gott mit ihnen sind. 나는 불가능하지만 하나님은 절대 가능하시기 때문에 그래요. Weil es für mich unmöglich ist, aber für Gott ist es absolut möglich. 그래서 내 자신에게 속지 마시고 분위기에 속지 마시고 사람 말에 속지 마시기 바랍니다. Darum möchte ich, dass ihr nicht von euch selber getäuscht wird, dass ihr nicht vom Umfeld getäuscht wird und nicht vom Menschen getäuscht wird. 여러분들이 예수님이 그리스도라는 게 믿어진다면 하나님의 부름받은 사람이 확실합니다. Wenn ihr wirklich daran glauben könnt, dass Jesus der Christus ist, dann ist es sicher, dass ihr von Gott berufen seid. 그래서 하나님이 성취하실 그 언약의 여정 속으로 들어가시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch mit dem Namen des Herrn, dass er in die Reise mit reingeht, dass, von den Worten, dass Gott erfüllen will. 이번 집회를 위해서 우리 이영 집사님 부모님이 같이 예배에 참여하고 계셔요. Die Eltern von Diakon Lee hat für das Konferenz diese Woche teilgenommen. 저희 이제 이야기를 들었어요. Und ich habe von ihnen was mitbekommen. 청소년 사역하려고 승용차 파시고 봉고차를 사가지고 사역을 하셨대요. Weil sie ins Missionsarbeit gehen wollten, haben sie ihr Auto verkauft. 우리는 좀 편하려고 좋은 차를 사거나 그런데 불편하더라도 하나님의 일을 위해서 그렇게 헌신하셨더라고요. Wir kaufen uns ein gutes Auto, ein besseres Auto, damit es uns gemütlich ist, aber sie haben ihr Auto verkauft und ein schlechteres Auto gekauft, weil sie die Arbeit Gottes leisten wollten. 청소년들이 은혜 받고 훈련 받기를 원하니까 이들을 태우러 가려니까 차가 너무 작은 거예요. Denn ihr Auto war zu klein, als sie die Jugendlichen abholen wollten für die Missionsarbeit. 불편하지만 큰 차로 바꿔서 그 청소년들 은혜 받을 수 있도록 헌신하셨더라고요. Es ist sehr ungemütlich zu fahren, aber sie haben ein größeres Auto gekauft für die Gnade. 그러다 가끔씩 본인 자녀들은 잊어버리고 놔두고 갈 때도 있었대요. Und sie meinen, manchmal haben sie ihre eigenen Kinder vergessen und sind einfach losgefahren. 고등학교 두 분 다 학교 교사셨거든요. Sie waren beide Lehrer der höheren Schule. 그래서 이제 아이들이 은혜 받도록 서울에서 저 강북 쪽으로 가려면 차가 많이 막히는데 거기 가서 아이들하고 훈련 받고 집에 오면 새벽 2시 넘었던 것 같아요.
Und es gab sehr viel Stau da. Darum, wenn sie nach dem Training mit dem Jugendlichen nach Hause kamen, war es schon 2 Uhr morgens. 그 다음날 또 출근하고 학교 가고 그랬죠. Und am nächsten Tag morgen mussten sie auch wieder zur Arbeit fahren. 그래서 그러면 그런 이야기를 했습니다. 그래서 Und sowas haben wir 지금의 우리의 전도 운동이 그냥 이루어진 게 아니라 이런 헌신과 이러한 훈련들을 통해서 세계 곳곳에 지금 그런 시스템들이 깔려 있는 것 같습니다. Unsere Evangelisationsbewegung ist einfach nicht so gestartet, sondern es gab diese Dienstarbeit und diese Missionaren, die überall auf der Welt ein System gebaut hatten. 이제 우리 독일과 유럽에도 전도 운동이 일어나서 하나님 나라의 일을 이루는 전도 제자들이 일어나길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne mit dem Namen des Herrn, dass auch in Europa eine Evangelisationsbewegung startet und überall Jünger aufstehen. 그런 가운데 마치고 우리 황세현 렘넌트가 하이델베르크에 있어서 그 현장을 좀 다녀왔습니다. Und danach ist Remnants Herrn Hang in Heidelberg und da in dem Feld wurde besichtigt noch. 하이델베르크는 굉장히 신학적으로도 중요한 도시입니다. Heidelberg ist auch theologisch eine sehr wichtige Stadt. 인간의 공로로 구원받는다라고 하는 그 사상에 붙잡혀 있을 때 십자가의 복음으로만 구원을 받을 수 있다라고 선포한 것이 바로 하이델베르크 현장이었습니다. Im Feld Heidelberg wurde gesagt, dass man nur durch den Kreuz erlöst werden kann. 그 전까지만 해도 인간의 노력과 헌신이 있어야 구원받는다고 했었거든요. Davor wurde immer gesagt, dass nur mit dem Dienst und mit dem Menschen 그래서 면죄부도 판매하고 그랬거든요. und darum haben sie auch Ablassbriefe verkauft. 우리가 면죄부로 구원받는 게 아니라 오직 그리스도의 십자가의 보혈로 구원받는다라고 하는 이 중요한 신학적 내용이 그 현장에서 선포되었죠. In dem Feld wurde auch gesagt, dass wir nicht durch Ablassbriefe erlöst werden kann, sondern nur durch den Blut, der im Kreuz war. 이 내용이 우리에게 정착하기까지 굉장히 많은 논쟁 가운데 체계화돼서 지금 우리가 듣고 있는 겁니다. Und es gab sehr viele Diskussionen, bis dieser Inhalt an uns kommen konnte. 지금 우리가 신앙생활하고 있는 이 시기는요, 신학적으로 거의 내용들이 다 준비되어 있고 정리되어 있는 내용들이에요. Die Inhalte, an denen wir glauben, an denen wir lesen, sind Inhalte, die theologisch sehr ordentlich zusammengefasst worden sind. 여기 있는 분들은 오직 그리스도로만 구원받는다는 말에 반대하는 사람이 없지 않습니까? Hier sagt niemand Nein, wenn wir sagen, wir werden nur durch Christus erlöst. 500년 전만 해도 그거 가지고 계속 싸웠어요. Noch vor 500 Jahren wurde darüber noch gekämpft. 그러면서 하이델베르크에 또 소요리 문답, 신앙 고백서가 하이델베르크에서 시작되었습니다. Und es wurde noch in Heidelberg die Fragen beantwortet. 총 52가지의 질문으로 되어 있죠. Es gibt 52 Fragen dabei. 그건 매주 한 질문과 답을 통해서 신앙을 정리하고 확신케 하기 위해서 만든 내용입니다. Es wurde jede Woche eine Frage gestellt und beantwortet und damit wurde die Theologie zusammengefasst. 그 첫 번째 질문이 뭐냐? 당신의 유일한 위로가 무엇입니까? Und die erste Frage ist dabei, was ist dein einziger Trost im Leben? 살아서나 죽어서나 당신의 유일한 위로가 무엇입니까? Was ist dein einziger Trost im Leben und im Sterben? 이게 하이델베르크 신앙고백서 첫 번째 질문입니다. Das ist die erste Frage im Heidelberger Katechismus. 거기에 대한 답은 이렇게 되어 있습니다. Und die Antwort dabei lautet so. 살아서나 죽어서나 나는 나의 것이 아니요 몸도 영혼도 나의 신실한 구주 예수 그리스도의 것입니다. 그리스도께서는 그의 보혈로 나의 모든 죄값을 완전히 치르고 나를 마귀의 모든 권세에서 해방하셨습니다. 또한 하늘에 계신 나의 아버지의 뜻이 아니면 머리털 하나도 땅에 떨어지지 않도록 나를 보호하시며 참으로 모든 것이 합력하여 나의 구원을 이루도록 하십니다. 그러므로 주의 성신으로 그분은 나에게 영생을 확신시켜 주시고 이제부터 마음을 다하여 즐거이 그리고 신속히 그를 위해 살도록 합시다. Dass ich mit Leib und Seele beides im Leben und im Sterben nicht mein, sondern meines getreuten Heilands Jesu Christi eigen bin, der mit seinem teuren Blut für alle meine Sünden vollkommen bezahlt und mich aus aller Gewalt des Teufels erlöst hat und also bewahrt,
dass ohne den Willen meines Vaters im Himmel kein Haar von meinem Haupt kann fallen, ja, dass mir alles zu meiner Seligkeit dienen muss. Darum macht er mich auch durch seinen Heiligen Geist des ewigen Lebens gewiss und vom Herzen willig und bereit, ihm forthin zu leben. 우리 인생에 다른 것으로는 위로가 될 수 없습니다. Wir können in unserem Leben von keinen anderen Sachen Trost bekommen. 여러분은 환경이나 현실이나 사람에게 위로받지 마시고 우리를 구원하신 예수 그리스도로 위로받으시고 그 안에서 주시는 힘을 얻으시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch mit dem Namen des Herrn, dass ihr nicht vom Feld, von der Realität oder von Menschen Trost bekommt, sondern nur durch Christus den Trost bekommt und von ihm die Kraft bekommt. 종교 개혁 시대 때만 해도 마귀에 대한 거, 그리스도에 대한 것이 구체적으로 나타났는데 500년이 지난 지금 독일 교회에서는 영적 메시지 하지 않습니다. Schon während der Reformation wurde über den Teufel und über die Erlösung geredet, aber nach 500 Jahren werden nicht über diesen geistlichen Sachen geredet. 왜 그럴까요? Warum ist es so? 제가 볼 때는 사단에게 속은 거예요. Ich sehe das so, dass die Menschen von Satan getäuscht worden sind. 교회가 진짜 해야 될 본질을 놓치고 다른 갈등과 문제에 빠져가지고 다른 거 하고 있어요. Die Kirchen verlieren die Hauptpunkte, worüber sie reden müssen, sondern streiten sich über andere Sachen. 우리는 성경이 말하고 있는 본질을 회복하고 교회가 해야 할 본질을 회복하는 그 응답을 누리길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch mit dem Namen des Christus, dass wir die Hauptpunkte von der Bibel und von der Kirche wieder heilen können. 지난주에 우리가 성경을 통해서 확인했지 않습니까? Letzte Woche konnten wir sogar mit der Bibel prüfen. 마가다락방에서 시작한 예루살렘 교회였습니다. Die Kirche in Jerusalem hat durch den Dachboden in Markus gestartet. 예수님의 동생 야고보가 당회장으로 있는 교회예요. Jakob war der Oberste in der Kirche. 근데 갑자기 부흥해가지고 수만 명의 유대인들이 몰려드니까 교회의 영적 분위기가 오직 그리스도가 아닌 그리스도 플러스 율법으로 바뀌어버려요. Aber weil die Kirche so groß wurde und Millionen von Menschen die Kirche besuchte, war es nicht nur darum, allein Jesus Christus zu sagen, sondern auch die Regeln. 그러면서 사도 바울에게 모세의 배반자라는 소문이 있는데 사실이냐 이런 걸 물어보는 거예요. Und dann haben sie Paulus gesagt, ja, es gibt Gerüchte, dass du Moses verraten hast. Ist es wahr? 오히려 사도 바울의 사역을 가로막는 역할을 해버리는 거예요. Sie haben die Missionsarbeit von Paulus aufgehalten. 이만큼 분위기라고 하는 게 무서운 겁니다. So gruselig kann Atmosphäre und Umfeld sein. 그래서 여러분들이 언약 붙잡고 오직 그리스도로 각인되고 뿌리내리고 체질화되는 것이 중요해요. Darum ist es wichtig, dass ihr das Bündnis festhält und allein in Christus verwurzelt wird. 왜냐하면 많은 사람들이 몰려들면 각자 가지고 있는 걸 이야기하게 되겠죠. Denn wenn viele Menschen zusammenkommen, erzählen sie von eigenen Sachen. 그럼 교회 분위기는 만 명이 모이면 만 명의 의견으로 넘쳐나요. Und wenn 10.000 Leute in die Kirche kommen, dann werden 10.000 Meinungen geben. 거기에서 오직 그리스도라고 하는 중심을 잡지 못하면 교회가 이상하게 돼버립니다. Und wenn man da nicht festhalten kann, dass allein Jesus der Christus ist, dann wird die Kirche komisch. 우리는 사람이 많아져도 오직 그리스도인 줄 믿습니다. Auch wenn wir viele Menschen werden wir daran glauben, dass wenn wir nur an allein Christus glauben. 교회가 성장해도 우리는 오직 그리스도임을 고백합니다. Egal wie groß die Kirche wird, wir werden daran festhalten, wir werden an allein Christus festhalten. 그래서 여러분들이 지금 오직 그리스도의 본질을 누리고 그 중심으로 서 있는 것이 중요합니다. Darum ist es wichtig, dass ihr an allein Christus festhält und mehr, an die Hauptpunkte festhält. 그래야 우리가 끝까지 하나님 나라의 일에 쓰임 받을 수 있기 때문에 그래요. Erst dann können wir bis zum Ende für die Arbeit Gottes benutzt werden. 그런 가운데 오늘 본문은 에베소에서 온 유대인들이 유대의 율법으로 바울을 어렵게 만든 상황이었죠. Und heute geht es darum, wie Juden aus Ephesus Paulus schwierig gemacht haben. 다행히 오히려 로마 군대 천부장이 와서 그 상황이 정리가 됩니다. Und zum Glück ist der Oberste von der römischen Armee gekommen und die Situation geklärt. 자칫 잘못하면 성경을 가지고 있는 사람들이 하나님의 일을 가로막고 있다는 것도 모르고 자기도 모르게 악하게 쓰임받는 거예요.
Es ist fast vorgekommen, dass Leute, die gläubig sind, Gottes Arbeit aufhalten und es nicht mehr bemerken. 여기에서는 아시아에서 온 유대인이라고 돼 있는데 에베소에서 온 유대인일 거라고 추측합니다. Hier steht Juden aus Asien, aber es wird geglaubt, dass es Juden aus Ephesus sind. 에베소에서 큰 소동이 일어났고 에베소에서 굉장히 바울을 핍박했던 현장이었죠. In Ephesus gab es einen großen Aufwand und es war ein Feld, das Paulus sehr viel verfolgt hat. 끝까지 쫓아와서 바울을 괴롭히는 거예요. Sie haben Paulus bis zum Ende verfolgt. 첫 번째입니다. Das erste, 율법주의에 잡힌 종교인들에 대해서 우리는 이해해야 합니다. wir müssen über religiöse Menschen, die vom Gesetz gefangen sind, verstehen. 율법은 하나님께서 주신 것이고 소중한 것입니다. Das Gesetz wurde von Gott gegeben und es ist wichtig. 사실은 이 율법을 통해서 우리가 연약한 존재임을 깨닫고 복음을 아는 것이 율법의 주된 목적입니다. Und das Gesetz war eigentlich dafür da, dass wir bemerken, wie schwach wir sind und wie wichtig das Evangelium ist. 갈라디아서 3장 24절에 이같이 율법이 우리를 그리스도께로 인도하는 초등 교사가 되어 우리로 하여금 믿음으로 말미암아 의롭다함을 얻게 하려 함이라. In Galater Kapitel 3, Vers 24 steht, so ist also das Gesetz unser Zuchtmeister auf Christus hingeworden, damit wir aus Glauben gerechtfertigt werden. 아멘. Amen. 이 율법은 그리스도를 깨닫게 하고 믿음으로 말미암아 구원을 주기 위한 하나님의 축복인데 이걸 잘못 사용하는 거예요. Das Gesetz war eigentlich ein Segen, das uns Christus erkennen lässt und uns das Evangelium gibt und das Segen gibt, aber es wurde falsch benutzt. 율법이 틀린 게 아니라 율법주의가 되면 문제가 되는 겁니다. Das Gesetz ist nicht falsch, aber wenn das Gesetz im Mittelpunkt steht, ist das falsch. 율법주의가 되면 율법을 통해서 그리스도가 나타나야 되는데 정죄하고 다른 사람을 어렵게 하는데 사용하게 돼요. Wenn das Christus im Mittelpunkt, wenn die Gesetze im Mittelpunkt stehen, werden die Gesetze nicht dafür benutzt, um Christus erkennen zu lassen, sondern andere Menschen Schwierigkeiten zu bringen. 교회가 복음으로 뿌리 내리지 않으면요, 정말 무서운 것이 교회예요. Wenn die Kirche nicht mit dem Evangelium verwurzelt wird, dann ist die Kirche ein wirklich furchtbarer Ort. 우리가 하나님의 은혜로 구원 받아 놓고 다른 사람을 절대 용서 안 해요. Wir werden von Gottes Gnade erlöst, aber werden andere Leute nicht aufgeben. 다른 사람의 작은 실수 하나도 절대 용서 안 해요. Wir lassen bei anderen Leuten nicht mal einen kleinen Fehler zu. 그래서 율법주의가 무서운 겁니다. Darum ist es furchtbar, wenn die Gesetze im Mittelpunkt stehen. 우리는 내 입장으로 바라보는 게 아니라 복음의 눈으로 봐야 돼요. Wir müssen nicht mit unseren Sichten schauen, sondern mit der Sicht vom Evangelium. 그렇지 않으면 사단이 만들어 놓은 12가지 올무에 붙잡혀 버립니다. Wenn das nicht so ist, dann werden wir von den 12 Fallen gefangen werden, die Satan hergestellt hat. 율법을 통해서 복음을 깨닫지 못하면 교회가 오히려 복음을 막는 그 역할을 해버리는 겁니다. Wenn wir nicht durch den Gesetzen das Evangelium erkennen, dann wird die Kirche dafür zuständig sein, das Evangelium aufzuhalten. 많은 사람들이 복음 들으러 교회에 왔는데 오히려 교회가 그 사람들을 어렵게 만드는 거예요. Viele Menschen kommen zur Kirche, um das Evangelium zu hören, aber die Kirche wird dann diese Menschen schwierig machen. 교회는 완전한 사람들이 오는 게 아니라 치유받아야 될 사람이 오는 것이에요. In der Kirche kommen nicht vollständige, perfekte Menschen an, sondern Menschen, die Heilung brauchen. 그래서 복음 듣고 치유받는 것입니다. Darum ist es ein Ort, wo diese Menschen das Evangelium hören und geheilt werden. 우리는 완전한 사람들의 모임이 아니에요. Wir sind nicht vollständige Menschen. 그리스도가 완전하지 우리가 완전한 건 아닙니다. Nur Christus ist vollständig, aber nicht wir. 그래서 우리는 하나님의 은혜가 필요하고 하나님의 은혜를 누리는 예배가 중요한 겁니다. Darum brauchen wir Gottes Gnade und darum ist das Gottesdienst wichtig, das an Gottes Gnade genießt. 그렇지 않으면 철저하게 율법을 지켰는데 저주 재앙에서 나오질 못하는 거예요. Wenn nicht, dann werden wir wirklich gut an die Gesetze halten, aber werden nicht von Flüchten und Katastrophen entkommen. 사도 바울이 그걸 경험했거든요. Paulus hatte das erlebt. 자기는 바리새인으로서 철저히 율법을 지켰지만 해결되어지지 않는 영적 문제에 시달리고 있었던 거예요.
Er hatte als Pharisäer gut an die Gesetze gehalten, aber er konnte nicht von den geistlichen Problemen fliehen. 그러다가 부활하신 그리스도를 만나고 인간이 율법으로 구원받는 게 아니라 그리스도를 통해서 구원받는다는 것을 확신하게 되는 거죠. Dann hat er Christus getroffen und hat festgestellt, dass Menschen nicht von den Gesetzen erlöst werden, sondern nur von Christus. 그걸 깨닫고 나니까 자기의 민족이 하나님을 잘 섬긴다고 생각했는데 다른 걸 붙잡고 있는 게 보이기 시작한 거예요. Und als er das festgehalten hat, hat er gesehen, dass sein Volk, wo er zuerst dachte, sie glauben gut an Gott, dass sie an etwas Falsches festhalten. 그래서 우리를 구원하실 그리스도 예수의 복음을 담대히 증거한 겁니다. Darum hat er das Evangelium von Jesus Christus bezeugt. 내가 매를 맞고 어려움을 당하더라도 저 사람들을 살리는 길은 오직 예수 그리스도이기 때문에 그걸 전하는 거예요. Auch wenn er verfolgt und geschlagen wurde, er wusste, dass nur Jesus Christus diese Menschen erlösen kann und hat es weitergegeben. 전도는 내가 가서 전도지를 돌리는 게 전도가 아니에요. Evangelisierung ist nicht nur, dass ich rumlaufe und Papiere 실제 이게 verteile. 보여야 됩니다. Man muss das wirklich sehen können. 내가 정말 복음을 깨닫고 나니까 복음 없는 사람들이 보이기 시작하는 거예요. Wenn ich das Evangelium wirklich weiß, dann kann ich Personen sehen, die das Evangelium nicht haben. 다른 것 붙잡고 멸망 가운데 가고 있는 그 모습이 보이기 시작하는 거예요. Ich sehe, wie diese Leute andere Sachen festhalten und zu ihrem Tod laufen. 그러니까 그걸 애통한 마음으로 그들에게 전하는 것이 전도인 겁니다. Und wenn ich das mit Leid weitergebe, dann ist das Evangelisieren. 교회를 부흥시키려는 수단으로서 쓰는 게 아닙니다. Es darf keine Methode werden, um die Kirche zu vergrößern. 예수 그리스도의 복음이 아니고는 저주와 재앙을 막을 수 없기 때문에 그 사실을 증거하는 거예요. Wir müssen bezeugen, dass ohne Jesus Christus Katastrophen und Flüche nicht aufgehalten werden können. 그 언약 붙잡은 사람을 통해서 하나님은 하늘과 땅의 모든 권세로 그에게 함께 하신다고 하신 겁니다. Und Gott hat gesagt, dass er mit diesen Personen, die die Gnade hat, mit der Autorität von Himmel und Erde mit sein wird. 우리 정말 복음 깨닫고 하나님이 원하시는 그 자리에 있길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne mit dem Namen des Herrn, dass wir wirklich das Evangelium haben und in dem Ort zu stehen, wo Gott uns will. 그래서 하나님은 여러분들을 이 시대의 남은 자로 불러주신 거예요. Und Gott hat euch deswegen als Übriggebliebene gerufen. 우리가 가는 길을 순례자로서 결국에는 복음으로 정복하는 정복자의 축복으로 부르신 겁니다. Und er hat uns als Missionar gerufen. 흩어진 것처럼 보이지만 하나님이 우리를 파송하신 거예요. Es sieht so aus, als wären wir verstreut, aber er schickt uns. 그래서 하나님께서는 여러분들 정탐꾼으로 나중에는 길을 든 자로 승리의 축복을 주실 것입니다. Und er wird uns als Spionen das Segen des Sieges geben. 그래서 우리는 두 번째로 복음적 신앙인으로서 신앙을 회복해야겠습니다. Als zweitens müssen wir als gläubige Menschen das Evangelium wieder heilen. 예수님께서 우리의 모든 문제를 해결하셨습니다. Jesus hat alle unsere Probleme gelöst. 그렇기 때문에 한 가지만 주의하면 돼요. Darum müssen wir nur an eine Sache achten. 교만에 빠지지만 않으면 됩니다. Wir dürfen keinen Eifel zeigen. 교만이 뭡니까? Was ist das genau? 하나님의 은혜가 필요 없다라고 하는 거예요. Das ist, wenn wir denken, wir brauchen Gottes Gnade nicht. 복음이 완전하지만 우리는 하나님의 은혜가 필요한 사람입니다. Das Evangelium ist vollständig, aber wir brauchen Gottes Gnade. 자칫 잘못하면 교만해져서 또 내가 주인 돼가지고 살아가는 거예요. Wenn wir etwas falsch machen, dann werden wir wieder hochmütig und leben als unsere eigenen Herr. 우리는 항상 하나님의 은혜가 필요하고 우리는 항상 하나님의 것으로 인도받는 믿음의 증인 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch mit dem Namen des Herrn, dass ihr Zeugen von Gottes wird, das immer Gott braucht. 그러면 그리스도를 바라볼 때마다 나를 구원해 주신 이 은혜와 감격이 넘치게 되는 것이죠. Und wenn das so ist, dann werdet ihr jedes Mal dankbar und habt Freude, wenn ihr 시간이 갈수록 내가 구원받은 것이 기적이다라고 고백하게 될 겁니다. und wenn die Zeit vergeht, dann werdet ihr bekennen, dass es ein Segen war, dass ihr erlöst wurde. 예수 그리스도를 통해서 저주와 재앙에서 완전히 해방됐음을 확신하기 때문에 그렇습니다. Das ist, weil man sich sicherstellt, dass man durch Jesus Christus von den Sünden erlöst wurde. 여러분의 지나온 과거, 미래, 오늘 하나님의 모든 축복 속에 있다는 것을 확신하시길
주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne mit dem Namen des Herrn, dass ihr sicherstellen könnt, dass eure Vergangenheit, Zukunft und Gegenwart in Gottes Gnade drin ist. 왜냐하면 하나님의 영, 성령이 여러분과 함께 하시기 때문에요. Denn Gottes Geist, das Heilige Geist ist mit euch. 이제 그 성령께서 우리를 인도하시기 때문에요. Und weil das Heilige Geist mit uns ist. 그래서 그리스도 이름으로 기도할 때마다 성령께서 역사하시기 때문에 그렇습니다. Und weil das Heilige Geist arbeitet, jedes Mal, wenn wir mit dem Namen des Herrn beten. 그래서 성령의 열매로 하나님의 나라의 일을 이루는 그 일의 축복의 사람임을 확신하시기 바랍니다. Und deswegen möchte ich, dass ihr feststellen könnt, dass ihr gesegnete Menschen sind, die mit dem Heiligen Geist Gottes Arbeit leisten. 그렇다면 우리는 세 번째로 복음의 사람 앞에 있는 모든 것이 응답이라는 것을 알게 됩니다. Das dritte ist, alles, was einem Menschen des Evangeliums begegnet, ist eine Antwort. 사도 바울에게 있었던 많은 사건들처럼 보였지만 그것이 하나님의 비밀을 누리는 최고의 시간이었습니다. Alle Probleme, die Paulus entgegnet sind, war eine Zeit, wo er das Geheimnis genießen konnte. 언제든지 여러분들은 하나님이 살아계심을 고백하시기 바랍니다. Ihr müsst jedes Mal bekennen, dass Gott lebendig ist. 하나님 살아계신 하나님 앞에서 생각하시기 바랍니다. Ihr müsst vor den lebendigen Gott denken. 하나님은 예수 그리스도 통해서 세상을 구원하고 계십니다. Gott erlöst die Welt durch Jesus Christus. 하나님은 세계 복음화를 향해서 이 지구를 움직이고 계십니다. Er bewegt gerade diese Erde in Richtung der Weltevangelisierung. 그 가운데서 일어나는 사건, 갈등, 위기라는 것을 바라보셔야 돼요. Und ihr müsst die Konflikte, die Situation und Probleme da drin anschauen. 그렇다면 그 시간표 속에서 나는 무엇을 누릴 것인가를 깨달으면 돼요. Und ihr müsst erkennen, was ich in diesem Zeitplan erkennen will. 다들 하나님을 사랑합니다라고 고백합니다. Ihr müsst alle bekennen, dass ihr Gott liebt. 하지만 고백은 하지만 실제 내 삶이 하나님을 사랑하는 삶이 어디까지 와 있는지를 점검해야 돼요. Aber auch wenn ihr es bekennt, da ihr müsst prüfen, bis wohin euer Herz ihn liebt. 특히 우리 연애하는 우리 렘넌트들 주의하시기 바랍니다. Vor allem Remnants, die gerade in einer Beziehung sind. 사랑한다는 말에 쉽게 속으면 안 돼요. Ihr dürft nicht von den Worten "Ich liebe dich" getäuscht werden. 정말 사랑한다면 이 사람의 삶이 지금 어디까지 와 있는지 점검할 줄 알아야 돼요. Ihr müsst wirklich prüfen können, bis wohin die Liebe gekommen ist. 말은 사랑한다고 하면서 삶은 다른 데가 있으면 안 되잖아요. Man kann nicht einfach sagen, ich liebe dich, aber mein Leben ist woanders. 저는 하나님 앞에 이걸 점검했던 시기가 있었던 것 같습니다. Es gab eine Zeit, wo ich das auch vor Gott geprüft hatte. 나는 하나님을 사랑한다고 얘기했고 하나님을 믿는다고 했지만 실제 문제 앞에서 하나님보다 다른 걸 더 사랑하고 있음을 깨닫게 됐어요. Ich konnte erkennen, dass ich zwar sage, dass ich Gott liebe und dass ich an Gott glaube, aber wenn ich wirklich vor Problemen stehe, dass ich etwas anderes mehr liebe als Gott. 그래서 하나님을 사랑할 수 있도록 주를 위해 살 수 있도록 나에게 은혜를 달라고 기도한 겁니다. Und deswegen habe ich gebetet, dass ich die Gnade bekomme, dass ich für Gott und für den Herrn leben kann. 우리는 덮어놓고 무조건 믿습니다가 아니에요. Wir können es nicht einfach bedecken und einfach sagen, ich 실제 glaube 우리의 daran. 삶에서 믿음의 고백이 되어지길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch mit dem Namen des Herrn, dass es wirklich in eurem Leben wahr wird. 그게 문제 앞에서 갈등 앞에서 진짜 나를 보게 된 거죠. Ihr könnt vor Problemen und vor Konflikten euren Waren sich selbst anschauen. 혹시 문제, 위기 속에 있으십니까? Seid ihr in Problemen oder in Katastrophen? 진짜 내가 하나님을 얼만큼 믿고 있는지 점검하는 최고의 시간 되시기 바랍니다. Wenn ihr in Problemen drin seid, wird es eine Zeit sein, dass ihr prüfen könnt, inwiefern ihr Gott liebt. 왜냐하면 하나님은 우리 인생 전체를 축복하기 위해서 우리를 부르셨어요. Denn Gott hat uns gerufen, um unser ganzes Leben zu segnen. 우리 인생 전체를 하나님은 축복하고 계십니다. Er segnet unser ganzes Leben. 그래서 여러분 인생 전체가 하나님의 은혜 속으로 들어가고 하나님이 이루시는 그 역사 속으로 들어가시길 주님의 이름으로 축복합니다. Deswegen segne ich euch mit dem Namen des Herrn, dass euer ganzes Leben in Gottes Segen reingeht und in die Arbeit Gottes reingehen könnt. 그래서 우리가 하나님을 믿고는 있지만 믿는다고 하지만 실제 삶이 거기까지 안 왔다는 걸 깨닫는 것만으로도 굉장한 축복의 시작이 될 것입니다. Darum ist es so schon ein großes Segen, dass ihr erkennt, dass ihr nicht an Gott erreicht seid. 그래서 우리 유럽은 독일은 아침을 깨워서 하나님 주시는 것으로 시작하는 그 시작이 되길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne mit dem Namen des Herrn, dass hier in Deutschland
wir mit den Gottes Sachen starten können. 실제 하나님이 주신 것이 내 삶에서 확인되고 누려지도록 Dass wir in unserem Leben wirklich genießen und prüfen können, was Gott uns gegeben hat. 말로만 믿습니다 하고 지나가는 게 아니라 그 믿음이 내 삶에서 나타날 만큼 위에서 주신 하나님의 것으로 시작하는 것을 조금씩 do전해 가면 됩니다. Wir müssen wirklich klein starten, dass wir nicht wirklich nur sagen, wir glauben, sondern dass wir den Glauben in unserem Leben verwirklichen können. 그래서 언약 잡은 여러분들은 아침에 하나님 주시는 것으로 시작하고 그것을 삶과 현장에서 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Darum möchte ich, dass die Menschen der Gnade wirklich morgens mit Gottes Sachen starten können und mit diesen Sachen ihr Leben weitergehen. 결론입니다. Sind die 그래서 우리는 예수님께서 가르쳐 주신 것으로 내 안에 망대를 세워나가는 것입니다. Wir müssen unseren absoluten Turm bauen, wie Jesus uns es gelehrt hat. 사람의 말, 분위기가 아닙니다. Es sind nicht Worte der Menschen oder der Umfeld. 하나님께서 주신 그 말씀이 내 안에 담겨서 망대가 되도록 인도받으시기 바랍니다. Ihr müsst da geführt werden, dass die Worte, das Gott euch gegeben hat, in euch als ein Turm gebaut wird. 하나님께서 아브라함에게 뭐라고 얘기하셨습니까? Was hatte Gott zu Abraham gesagt? 내가 네게 지시할 땅으로 가라. Geht zum Feld, das ich dir gegeben habe. 하나님의 말씀을 따라가라고 하신 거죠. Er ist den Worten Gottes gefolgt. 분명히 말씀을 따라갔다라고 기록하고 있습니다. Und es steht da auch drin, er ist die Worte gefolgt. 순간 말씀 따라가지 못할 때도 있었지만 결국에는 말씀대로 이루어졌음을 우리는 확인할 수 있습니다. Es gab auch Momente, wo er den Worten nicht folgen konnte, aber wir konnten sehen, dass es wie den Worten 그래서 geworden 여러분들은 ist. 말씀 따라가시면 정확합니다. Darum müsst ihr den Worten folgen. 내가 흔들리는 거지 말씀이 흔들리는 거 아니거든요. Ihr könnt verwirrt sein, aber den Worten wird es nicht so sein. 그래서 우리는 아침 시간에 예수님께서 가르쳐 주신 망대 여정 이정표가 내 안에 절대 망대로 누려지시길 주님의 이름으로 축복합니다. Deswegen segne ich euch mit dem Namen des Herrn, dass ihr morgens Gottes Turm bauen könnt. 그러면 여러분들 가는 길에 하나님이 준비해 놓으신 것들이 보이기 시작해요. Dann könnt ihr in eurem Feld, in euren Weg Gottes Sachen sehen. 그게 절대 여정이 되는 겁니다. Und das wird eure absolute Reise. 내게 문제와 갈등과 위기가 있는 것 같은데 절대 이정표를 세우는 축복이 되는 겁니다. Es sieht so aus, als würdet ihr in Problemen und in schwierigen Situationen drin, aber es ist ein Segen, wo ihr den absoluten Wegweiser aufstellen könnt. 그래서 여러분들은 매일, 매 시간, 매 사건마다 하나님 주시는 힘으로 하나님이 이루시는 응답의 축복을 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Deshalb segne ich euch mit dem Namen des Herrn, dass ihr jederzeit und jeder Stunde mit den Sachen Gottes, mit Gottes Kraft vorangehen könnt. 어느 정도 축복받으셔야 되느냐? 5천 종족 인재들을 가족 삼아서 도울 만큼 축복을 누리시길 주님의 이름으로 축복받으시기 바랍니다. Wie sehr müsst ihr gesegnet werden? Ihr müsst so viel gesegnet werden, dass ihr die 5000 Völker wie eure Familie helfen könnt. 우리는 도움을 받는 인생이 아니라 하나님께서 받은 이것으로 다른 사람을 도울 만큼 축복의 사람임을 확신하시기 바랍니다. Ihr müsst daran glauben, dass ihr nicht Personen seid, die geholfen werden soll, sondern mit den Sachen, das Gott euch gegeben hat, andere Leute helfen soll. 방글라데시나 네팔 같은 데는요, 한 달에 30유로면 아이들이 한 달 동안 미션홈에서 훈련받고 먹고 자고 하는 걸 해결할 수 있대요. In Orten wie zum Beispiel Bangladesch oder Nepal kann man mit 30 € dafür sorgen, dass Remnants einen Monat lang im Mission Home essen, trinken und schlafen können. 우리는 레스토랑에서 한 번 식사하면 30유로인데 Wenn wir einmal im Restaurant essen, sind das schon 30 €. 우리의 작은 헌신이 심부름이 한 나라의 인재를 키울 수 있는 축복이 되는 겁니다. Unsere Kleinigkeiten kann ein Segen werden, das Leute in einem Land aufwachsen lassen kann. 사실 우리 대한민국이 과거에 그런 도움을 받았지 않습니까? In Korea hatte auch früher Hilfe bekommen. 선진국의 도움을 받아서 많은 배고픈 사람들이 밥을 먹고 살았어요. Sie hatten auch früher Hilfe von großen Ländern bekommen und dadurch konnten viele Menschen sich ernähren.
그러니까 전혀 우리와 관계없는 다른 선진국에 있는 교회에서 보내준 구후원금이 우리 대한민국의 바탕을 이루었어요. Die Dienste, die von anderen Kirchen, die gar nichts mit uns zu tun hatte, geschickt worden sind, mit dem konnten wir leben. 이제는 한 나라만 잘 산다고 되는 게 아니라 모든 나라, 모든 민족이 다 살아나지 않으면 안 되는 시대가 왔습니다. Wir sind in einem Zeitalter, wo es nicht ausreicht, wenn nur ein oder zwei Länder gut leben, sondern alle Völker und alle Länder aufstehen müssen. 한 지역에서 시작한 그 작은 코로나가 전 세계를 뒤덮어 버렸잖아요. Corona hatte auch nur klein in einen Ort gestartet, aber in kurzem hatte es die ganze Welt erobert. 이제 여러분들이 힘을 얻어서 모든 민족과 모든 족속을 살리는 그 축복의 증인 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch mit dem Namen des Herrn, dass ihr den Segen habt und mit die Gnade habt, alle Völker zu heilen. 그러기 위해서 여러분들이 많은 것을 하기 이전에 하나님 주시는 것으로 여러분이 먼저 힘을 얻으셔야 돼요. Und dafür müsst ihr, bevor ihr irgendwas macht, die Kraft von Gott bekommen. 그래서 일단 저는 제 개인적으로 아침을 깨우는 시간을 갖습니다. Darum habe ich eine Zeit, wo ich mich selbst wecke morgens. 이제 시간표가 되면 이걸 같이 깨울 수 있는 사람들과 연결되겠죠. Und wenn es ein Zeitplan für mich wird, dann werde ich mit anderen Leuten verbunden, die das mit mir machen können. 그래서 하나님 주시는 힘을 얻는 사람들이 모여서 죽어가는 저 5천 종족에게 하나님의 나라의 일을 증거하는 그 역사가 시작되게 될 줄 믿습니다. Und ich glaube daran, dass Gottes Menschen so verbunden werden können und eine Zeit kommt, dass wir die 5000 Völker wieder beleben können. 기도하겠습니다. Lasst uns beten. 사랑의 하나님 감사합니다. Lieber Herr, wir danken dir. 우리가 하늘로부터 놀라운 축복을 받은 하나님의 사람임을 알게 하시니 감사합니다. Wir danken dir, dass du uns kennenlässt, dass wir von dir einen großen Segen bekommen haben. 하나님께서 주시는 보좌의 능력으로 우리가 힘을 얻게 하여 주옵소서. Lass uns Kraft durch den heiligen Thron bekommen. 하나님 주시는 이 힘으로 5천 종족을 살리는 그 일에 증인들로 서게 하여 주옵소서. Und lass uns als Zeugen stehen in dem Feld, wo die 5000 Völker gerettet werden. 그래서 모든 민족과 족속을 살리는 독일의 사명자들 될 수 있도록 하나님 은혜의 문을 열어 주옵소서. Und lass uns Missionaren in Deutschland werden, die alle Völker und alle Länder wieder heilen können. 모든 영광 하나님께 돌려드렸고 예수 그리스도 이름으로 감사하며 기도드렸습니다. Wir geben dir alle Ehre und beten im Namen des Herrn Jesus Christus. 아멘. Amen.